Grüß dich zurück zu Mass Effect 2. Wir sind wieder hier im Kampfinformationszentrum und wir werden jetzt mal auf die Karte schauen. Ich muss ehrlich sein zu dir, ich kenne das Spiel schon, es ist zwar zur Zeit her, aber ich möchte das anders gestalten. Vorerst möchte ich nicht unbedingt jetzt irgendeinen Begleiter Auftrag machen etc. Ich tat mir lieber gern zuerst einmal um ein paar Sachen rund um und um befassen. Jetzt überlege ich nur gerade. Den Veteran, den Professor, Archangel, Massenportal, Omega. Wenn wir nach Omega fliegen, haben wir relativ viel zu tun. Da ist einiges zu tun. Ja, jetzt trotzdem mal was machen. Warte mal. Anja, okay, ist ein typischer Ammoniak-Methan-Eisgigant. Spuren von Chlor in der Atmosphäre geben ihm eine deutliche Grünfärbung. Scans haben ergeben, dass in den äquatorialen Wolkenbändern in großer Zahl hohle, antriebslose Objekte mit den Ausmaßen 3,14 auf 12,56 auf 28,26 Meter kreisen. Diese Objekte scheinen Segel oder Flügel zu haben und werden vom Wind getragen. Sie sind zu weit unten, als dass man sie untersuchen könnte, aber xenoarchäologische Kreise sind sich einig, dass es sich um Särge einer alten Zivilisation handelt, die ihre Toten in dem Gasgiganten zuletzt in Ruhe gebettet haben. Jetzt kannst du vorstellen, naja, lassen wir das. Sicher geil, aus auf einem Gasgiganten deine... Starte Sonde. Der letzte Ruhe verbringen darfst. Na gut, mitkriegen dass das eh nicht. Ist ja wenigstens eine positive Geschichte dabei. Gut. Sonde unterwegs. So. Sonde gestartet. Nötigenfalls müssen wir noch mal ein paar Sonden kaufen. Sonde unterwegs. Wenn du das Spiel nicht kennst, das betrifft jetzt auch dich, Nuka. Ich will nicht zu viel spoilern. Sonde gestartet. Ich werde für die letzte Mission, daher musst du als Team zusammensuchen, Sonde gestartet. es gibt eine gewisse Aufgabe, die du zu erfüllen hast. Sagen wir es jetzt einmal so. Und die werde ich mir aber rausschreiben müssen. Ich warne euch nur vor. Starte Sonde. Man gut, man kann das Spiel als Badass auch spielen. Das überbleibt an jeden Server, gell? Alchera, genau, da war das Wrack von der Normandy, genau. Aber wieder trotzdem ein bisschen was anbauen. Sonde gestartet. Sonde gestartet. Und ich hab geschaut, nochmal zurückzukommen zu dem, was ich jetzt vorhin gesagt habe. Starte Sonde. Wenn du so wie, wenn man das Spiel nicht kennt, so wie du, Nuka zum Beispiel, dann ist es am Ende, du kannst am Ende so viel falsch machen. Weil du, ich würde es nicht zu viel verraten,
Sonde unterwegs. Nein, ich werde gar nichts mehr verraten. Wenn es soweit ist, werde ich euch sagen, werde ich euch nochmal anschließend sagen, wir sind noch länger unterwegs und du wirst wahrscheinlich im Laufe des Spiels selber draufkommen, was ich damit sagen will. Starte Sonde. Gut, jetzt haben wir eh keine Dings mehr. 60%, weißt du was? Scheiß drauf, wir haben Zeit. Treibstoff zur Hälfte verbraucht. Danke, Edi, mein Schatz. Ah? Machen wir alles, nur keine Panik. Wo waren wir denn? Bist du deppert, da haben wir einiges zu tun. Aber ist wurscht, ich möchte vorher, bevor wir uns mit den Stories und mit den Begleiter befassen, möchte ich soweit alles fertig machen. Mhm. Karora. Karora ist im Grunde nur ein riesiger Felsblock im Weltraum und seine Rotation ist an Armada gebunden. Was steht da? Einzig bemerkenswert ist eine Kette von Kratern, die sich über die Nordhalbkugel zieht und vermutlich das Ergebnis des Einschlags eines Meteoritenschwarms ist. Das haben wir schon gelesen. Ja sicher, wo ich gesagt habe, da ist Supermans Leiche, ne? Alchera. Da waren wir schon 30 Mal. Ein Ghana. Aha. Naja. Ein Ghana ist eine heiße, schöne und tödliche Welt, übersät mit den Trümmern alter Raumschiffe. Vor ungefähr 127.000 Jahren lieferten sich zwei organische Spezies eine Reihe von Schlachten um den Planeten. Die Teuhan und die Inusanon. Aha. Es gibt zwar keine Berichte über den Konflikt, aber die meisten Historiker sind sich einig, dass beide Spezies ein Ghana kolonisieren und nicht mit der anderen teilen wollten. Aha. Beide Seiten verloren bei dem Krieg um ein Ghana und seinen Mond Paraya hunderte von Schiffen. Viele davon wurden irgendwann durch die Gravitation des Planeten angezogen. Die Masseneffektkerne der Schiffe zerbrachen und große Mengen aufbereitetes Element Zero ergoss sich über weite Teile der Landschaft. Dadurch wurde die Natur vergiftet und es starben massenweise Spezies aus. Die meisten der verbliebenen Tiere entwickelten daraufhin biotische Kräfte. Das Ökosystem von Ghana ist deshalb sehr stark und aggressiv, was eine Kolonialisierung unvertretbar gefährlich machen würde. Ja, schauen wir mal, was wir finden. Starte Sonde. Bei Forschungsprojekten wird Element Zero für Upgrades von Bioverstärkern und Universalwerkzeugen benötigt. Gruppenmitglieder mit biotischen und Tech-Kräften werden dadurch erheblich effektiver. Danke, Edi. Dass du den alten Mann mit dem Gedächtnis hilfst. Sonde gestartet. Starte Sonde. Jetzt muss ich nochmal auf die kommen. Auf dich zu sprechen kommen, Nuka. Ich hoffe, du bist mir nicht best, dass ich dich jetzt so oft erwähne. Aber du bist momentan der Einzige, der mir einfällt, der das Spiel noch nicht kennt. Sonde gestartet. Eins kannst du mir glauben. So geht's mir. Starte Sonde. So gerne ich The Witcher gespielt habe, so gerne die Fallout-Reihe spiele, mit seinen unzähligen Charakteren etc., ist für mich Mass Effect ganz was Spezielles. Sonde gestartet. So. Sonde unterwegs. Starte Sonde.
Wow. Sonde gestartet. Boah, da kriegen wir viel aus. Bist du deppert? Starte Sonde. Aber siehst du, Element Zero brauchen wir und du hast es auch vorher nicht gehört. Warum und wieso? Entschuldigung im Übrigen, gell? Es ist nur 2 Stunden später von der letzten Aufnahme. Oder von der letzten Episode, weil ich was ich aufnehme. Starte Sonde. Aber ich möchte die Zeit jetzt ein bisschen nutzen, was zum Aufnehmen. Oh, Sonde unterwegs. das Dumme ist halt nur, dass wir Element Zero brauchen. Sonde gestartet. Geil. Ich meine, ich spüre auf normalen Schwierigkeitsgrad, ist ja kein Problem. Sonde gestartet. Geil. Gut. Jetzt verlassen wir den einmal. Wir haben jetzt noch 80%. Das ist ein Planet normal. Wo ist denn da? Da war da ein unerforschter. Da. Takan, der sonnennächste Planet des F-Klasse-Sterns Armada, ist eine glühende, sonnenverbrannte Hölle. Weder seine Kohlendioxidatmosphäre noch sein schwaches Magnetfeld bieten Schutz vor der extremen Strahlung des Sterns. Zum Glück verfügt Takan über wenige relevante Ressourcen und ist eigentlich nur wegen einer ungewöhnlichen roten Wüste auf der Südhalbkugel bemerkenswert. Vermutlich das Ergebnis von erodiertem Spesarit. Aha. Ja. Ich freue mich darüber, wie ein Klarkind zu Weihnachten. Mhm. Sonde gestartet. Sonde gestartet. Sonde gestartet. Sonde gestartet. Naja. Es ist für mich ab und zu schwierig. Also mal offen und ehrlich gesagt. Es ist für mich offen und ehrlich gesagt etappenweise sogar schwierig zu eruieren. Viele von euch, die mich schon länger verfolgen, die mich erst seit kurzem verfolgen und. Die meisten scheinen nicht als Abonnenten oder beziehungsweise scheinen ja, du hast die Abonnenten, die einen Account auf ersichtlich erstellen, dann hast du welche, die nicht ersichtlich sind. Es ist für mich immer schwierig, wer ist noch dabei, wen kann ich ansprechen und, weißt. Bei zum Beispiel Nuka weiß ich, der verfolgt mir den Kanal und mir und hin und her jetzt schon seit über einem Jahr. Da weiß ich, der antwortet, der schreibt bei jedem Video was ein. Der Mirko schreibt bei Fallout 4 für eine zum Beispiel. Ich kann es ja einordnen. Der Silvan zum Beispiel bei Anno, der Plot bei XCOM, ich weiß ja ungefähr, wer wo was schreibt, gell? Und ja, wie gesagt, ich weiß ab und zu nicht, wenn ich wo anreden soll, weißt? Und bei Nuka weiß ich zum Beispiel, der ist einfach, ja, der kehrt schon zum Inventar. Entschuldigung, Nuka, für den blöden Spruch. So, was haben wir denn da alles? Der Fatima. Ich werde jetzt aber nicht mehr alles lesen. Weil jetzt wird mir das Lesen auch schon ein bisschen zu blöd. Sonde gestartet. Obwohl es ja nicht uninteressant ist. Starte Sonde. So.
Dann der Starte Sonde. Der Univerzocker ist auch des Öfteren dabei. Das war's ja. Ich weiß ja ungefähr, wer meinen Kanal bzw. meine Videos verfolgen könnte. Starte Sonde. So ist es ja nicht. Starte Sonde. Sonde unterwegs. So. Starte Sonde. Aber ich suche halt Element Zero, das war mir jetzt gerade ein bisschen lieber. Starte Sonde. Wir brauchen halt nicht Element Zero, so ist es ja nicht. Sonde gestartet. Ja, das lassen wir mal. Schauen wir mal weiter. Also wie du siehst, es gibt genug zu tun, so ist es nicht. Warte mal. Ah, das ist auf... Das muss da sein, gell? Ja. Treibstoffreserven bei 50%. Danke. Schatzerl. Perfekt. Fatalis Analis, da bitteschön. Da sind wir daheim, da wollen wir hin. Ich spekuliere ja eigentlich drauf, dass wir irgendwann einmal... Anomalie geortet. Aha. Warte mal. Anomalie geortet. Jetzt schau ich nur grad, ist da irgendwas... Lorek ist eines der seltenen Beispiele einer bewohnbaren Welt, die einen roten Zwerg umkreist. Ursprünglich eine unabhängige Asari-Kolonie namens Esan, wurde sie 1913 von der batarianischen Hegemonie annektiert, was einen kleineren galaktischen Zwischenfall provozierte. Zwischenfall provozierte. Annektiert. Naja, gut. Los mal das Thema. Trotz einiger Versuche ist es den Terminus Warlords nie gelungen, Lorek für sich selbst zu erobern. Lorek ist ein Planet von geringer Dichte, der aus Gestein, Leichtmetallen und einer Kruste auf Wasserbasis besteht. Seine Rotation ist an paar Tage gebunden, mit einem der Sonne zugewandten heißen Pol und einem immer schattenliegenden kalten Pol. Das Wasser auf der Sonnenseite verdunstet rasch, treibt in Form von riesigen und ziemlich schnellen Gewitterwolken über die Inseln der bewohnbaren Zone entlang der Licht-Schattengrenze und fällt dann auf der gefrorenen dunklen Seite als Schnee wieder vom Himmel. Es gibt Befürchtungen, dass die stetige Ansammlung von Eismasse dort in einigen Millionen Jahren zu einer Achsverschiebung führen könnte, aber die zuständigen batarianischen Behörden weisen das als unverantwortliche Panikmache seitens subversiver Hegemoniegegner zurück. Na gut. Allgemeiner Notruf. Senderautomatik abgebrochen bei Analysepunkt ACU 655321. Status des Systemanwenders unbekannt. Allgemeiner Notruf. Senderautomatik abgebrochen bei Analysepunkt ACU 655321. Status des Systemanwenders unbekannt. Allgemeiner Notruf. Senderautomatik abgebrochen bei Analysepunkt ACU 655321. Allgemeiner Notruf. Senderautomatik abgebrochen bei Sonde gestartet. Ich habe etwas gefunden. Anomalie geortet. Signalscans orten einen Transmitter
mit Chiffrierungsroutinen von Cerberus. Er ist auf einem unbekannten Undercover-Agenten registriert. Lebenszeichen des Cerberus-Agenten bisher nicht bestätigt. Andere ebenfalls geordnete Kommunikationsmuster weisen Eclipse-Code auf. Na bitte, es gibt ja immer was zu tun. Wir können die Kasumi mitnehmen, jetzt schon. Ja, nehmen wir es halt einfach mit, wir werden sie brauchen. Perfekt. Im Endeffekt, da wir jetzt nichts anderes zu grinden. Ich liebe dieses Spiel. Ich liebe es einfach nur. Gestohlene Daten beschaffen. Na bitte. Vorsicht! Jetzt siehst du mich. Los geht's! Wow. Liege unter Beschuss. Na wirklich, Shepard, du bist so schlau. Am Boden! Ich habe den Wir sind jetzt Scharfschützen. auf ewig. Also wie du siehst, ich brauche wieder Zeit. Komm da nicht hin. Ich hab sie nicht mehr auf dem Schirm. Ich habe den Kontakt verloren. Die haben massive Feuerkraft. Bei mir auf 6. Da geht's rund wie im Puff. Und ja, das bin ich. Mein Gott. Lasst's mich doch. Gefängnis, warte mal, was ist denn da? ID. Leitung des Verhörs, Korporal Gero, Subjekt Cerberus-Agent Tyrone Rawlings. Eclipse hatte Agent Rawlings schon vor einiger Zeit im Visier. Wir wissen, dass Rawlings etwas mit den verschlüsselten Daten zu tun hat, das wir beschafft haben. Sie beweisen eindeutig die Beteiligung von Cerberus an Rachni-Experimenten. Oh, wir glauben, dass Rawlings den Code zur Dechiffrierung der Daten kennt. Ohne diesen Code würde Eclipse für die Entschlüsselung Jahre benötigen. Gero, Cerberus Rawlings. Es war schwierig, Agent Rawlings gefangen zu nehmen. Er hielt sich an Bord eines Schiffes mit Kurs Richtung Attika-Traverse auf und hatte das Vertrauen der Besatzung gewonnen, die ihn für ein hohes Tier der Menschen auf Erkundungsmission hielt. Unsere Agenten konnten die Verteidigung des Schiffes lange genug blockieren, um Rawlings zu übernehmen. Wir haben dabei zahlreiche Männer verloren. Hoffentlich sind die Daten den Aufwand wert. Oh Gott. Das Verhör ist gescheitert. Trotz Aufbietung unserer modernsten Techniken ist es Agent Rawlings gelungen, unseren Fragen auszuweichen. Bei Anwendung nachdrücklicherer Methoden zeigte sich, dass er auch dagegen resistent war. Letztlich führte die verstockte Haltung von Rawlings zur Erhitzung der Gemüter und wir bedauern, dass er nicht lange genug überlebt hat, um uns den Code auszuhändigen. Unsere Männer arbeiten jetzt an der Dechiffrierung. Solange die Daten in unserer Hand sind, steht allein ihre Existenz ein mächtiges Druckmittel gegen Cerberus dar. Na bitte. Ja, da ist ja nichts. Ah, das Spiel.
Mal schauen, wie gut ich im Merken bin. Naja, geht er noch dahin mit dem alten Sud. Mit dem alten Tatterkreis. So. Jetzt siehst du mich. Irgendwie bin ich halt ein bisschen langsam. Verschwinde. Guter Schuss. Ja, danke schön. Ziel hat sich getan. Oh. Brauche Unterstützung bei der Zielsuche. Hinter mir. Überlasst dir ihre Systeme. Marche. Tarne mich. Geht nicht. Wieso geht nicht? Verbrennung bereit. Kurz einen Blick, ich muss einmal Waffen tauschen. Irgendwie. Eine schwere Pistolen. Ja, probieren wir es einmal. Auf die Drohne auf. Ich hab's. Machen wir mal ein Feuerchen. Der Mordel. Und vor allem kannst du die KI brauchen bei den Begleitern. So sympathisch die Fallout-Partie ist, aber die KI an Begleitern, die ist gut. Platin wird zur medizinischen Forschung benötigt. Na gut, ich hoffe, dass wir deswegen nicht verarscht werden. Das ist natürlich halt einmal die andere Sache, gell? Immer dieses Umgehen. So. Kann ich speichern? Ja, ich kann speichern. Aha. Dieser Computer enthält die verschlüsselten Informationen aus dem Besitz des gefangen genommenen Cerberus-Agenten. Sie könnten Cerberus schaden, falls sie je veröffentlicht würden. Ach du Scheiße. Daten erhalten. Sehr geil. Man weiß ja nie, für was man die Daten noch braucht. Und wer genau aufpasst beim Unbekannten, der wird was feststellen. Da musst du aber in den ersten Teil zurückgehen. Ich sag nur, Saren. Mehr sage ich Sie dazu haben nicht. auf Ihrem privaten Terminal eine neue Nachricht erhalten. Mei, das sagst du aber süß, Mädchen. Upgrades. Ah, das haben wir schon. Das müssen wir, weißt du was, das müssen wir auch noch machen. Ja. Wir werden das nächste Mal... Hadley, ich habe von Ferris Fields gehört. Gibt's was Neues von Ihrem Bruder? Warte mal. Er ist weg. Sie sind alle weg.
Oh, Aber wir holen sie zurück. Shepard und Lawson sind an der Sache dran. Wir schalten holen Sie ihren Bruder wieder. zurück. Okay. Und dann werden die Kollektoren bezahlen. Commander, Die Mission, das Team, was? Warte mal. Machen wir so. Also, wie stehen wir Ihrer Meinung nach da? nun, die Normandy ist lange nicht so bereit, wie sie sein sollte. Wir könnten noch ein paar Upgrades brauchen. Und was die Crew angeht, da müssen Sie jemanden fragen, der besser mit Leuten kann als ich. Ja, ist sehr optimistisch, das Team. Was halten Sie von den Leuten, die wir rekrutieren? Naja, also die, mit denen Sie zuletzt weg waren. Ich würde niemals etwas gegen Miranda sagen und erwarten, die Antwort zu überleben. Ich mag Kasumi, aber warum will ich ständig auf der Citadel nachfragen, ob sie nicht irgendwelche Teile von hier ins Pfandhaus gebracht hat? Ist natürlich nur meine Meinung und die muss nicht überall verbreitet werden. Die gute alte Zeit. Denken Sie manchmal an die alte Normandy und den Ärger, den wir uns aufgehalst haben? Ja, heute nennen wir das die gute alte Zeit. Aber ganz ehrlich, damals war es die Hölle. Geth, Saren, Sovereign. Und dann wurden wir fallen gelassen. Sicher, rosig ist die Lage jetzt nicht, aber damals war es auch nicht wirklich Friede, Freude, Eierkuchen. Was ist mit der alten Crew? Was ist aus dem Rest der alten Crew geworden? Ich habe gehört, die meisten hätten überlebt. Die meisten schon. Presley nicht. Die Wege der anderen haben sich irgendwie getrennt. Der Allianz war das gleichgültig. Die hatte vermutlich ohnehin was gegen alle Nichtmenschen in ihrer Crew. Wir waren ihr Team-Commander. Nach der Zerstörung der Normandy und ohne sie hat uns nicht mehr viel zusammengehalten. Gehe ich recht in der Annahme, dass hier oben alles reibungslos läuft? Ich will die Gelegenheit aus der Normandy alles rauszuholen. Ich muss nur die Antriebsleistung justieren, dann wird es so sein, als hätten wir sie nie verloren. Die Sicherheitsvorgaben raten von Manipulationen am Antrieb ab, während die Maschinen Energie führen und in Gebrauch sind, Mr. Moreau. Commander, können wir das Ding nicht abschalten? Ich kann es in meinem Arbeitsalltag wirklich nicht brauchen. Passen Sie sich an? Stummschalter benutzen? Scheiße. Machen wir so. Ich habe keine Zeit, den Babysitter für Sie zu spielen, Joker. Sie müssen sich damit arrangieren. Klar, Diskussionen mit der Gegensprechanlage. Nicht gerade meine Stärke. Es ist Ihr Problem, nicht meins. Bye. Danke vielmals. Ich werde es mir merken. Ach ja. Das wär's im Moment. Bis dann, Commander. Also es ist eine richtig sympathische Mannschaft. Ah, da geht's aussehen. Passen Sie sich an. Gut. Warte mal ganz kurz. Oh mein Gott. Du hast mir vor kurzem, Nuka, du hast vor kurzem in der Fallout 4 Episode geschrieben, zwecks wie viele Aufträge, dass ich hab, gell? Das wird doch nicht besser. Nur ist das Spiel keine 200 Stunden lang, gell? Oder der Teil zumindest. Ich mein, ich hab beim ersten Mal auf der Xbox 360, wie ich das gespielt hab, knapp 160 Stunden braucht für alle 3 Teile. Wirklich alles probiert. Wir brauchen einen Wissenschaftler, um das technische Labor zu benutzen. Ah. Um welchen Teil des Schiffs handelt es sich hier? Das ist der ULG-Kommunikationsraum. Zusätzlich zur Einbindung ins ULG-Kommunikationsnetzwerk ist die Normandy mit einem Quantenverknüpfungskommunikator zum Büro des Unbekannten ausgestattet. Dadurch ist verzögerungsfreie Kommunikation auch außerhalb des Com-Rasters möglich. Quanten, was? Das klingt praktisch. Warum gibt sowas nicht überall? Jedes Quantenpaar kostet ungefähr so viel wie ein COM-Portal und es kann immer nur ein Quantenbit gleichzeitig übertragen werden. Neben den Kosten und dem Bandbreitenproblem verbindet das System immer nur 2 feste Teilnehmer. Um 100 verschiedene Welten zu kontaktieren, müssten wir 100 verknüpfte Paare herstellen und pro Welt ein Partikel installieren. Das ist vorerst alles. Ich melde Sie ab, Shepard. Mal schön.
Aber wie gesagt, Nuka, ich weiß zwar nicht, wie es dir dann später gehen wird, aber mir wächst es, mir sind diese Charaktere so ans Herz gewachsen. Also, Um welchen Teil des Schiffs handelt es sich hier? Das ist die Waffenkammer, wo kleinere Waffen gewartet und mit Upgrades versehen werden. Mit Universalwerkzeug, computerunterstütztem Design und Einzelfertigungen können wir verschiedene neue Modelle herstellen. blub und weg ist sie. Shepard, Miranda, Jacob, Kasumi, okay. Aber warte mal, da brauchen wir ja einen Waffenheinzi. Warte mal. Commander, ich hatte noch keine Zeit, mich umzusehen und den Bestand aufzunehmen. Ich möchte sagen, dass die Arbeit mit Ihnen eine große Chance ist, etwas von Bedeutung zu tun. Es ist ein Privileg, auf der Normandy zu dienen, Commander. Vielleicht reden Sie anders, wenn wir so enden wie die ursprüngliche Normandy. Mag sein. Solange der Unbekannte seinen Worten Taten folgen lässt, und Sie auch, werde ich alles dafür tun, dass wir Erfolg haben. Das war auch bisher die Bedingung für meine Mitarbeit. Ich habe Probleme mit so manchen Operationen von Cerberus in der Vergangenheit. Cerberus-Operationen? Was hat Cerberus getan, das Sie nervös macht? Viel. Sie wurden Terroristen genannt und das mit gutem Grund. Eine kontroversere Vergangenheit lässt sich kaum finden. Aber wenn die Bedrohung durch die Kollektoren real ist und wir etwas dagegen unternehmen, wird Cerberus künftig in einem anderen Licht erscheinen. Oder wir kommen alle vor Gericht und werden exekutiert. Wenn man so lange darüber nachdenkt wie ich, stellt man fest, dass man auf niemanden zählen kann. Ich schätze Ihre Ehrlichkeit. Schön, dass Sie an Bord sind. Ich freue mich auf unsere Zusammenarbeit, Mr. Taylor. Geht mir genauso, Commander. Sagen Sie Bescheid, wenn Sie was brauchen. Und somit verabschiede ich mich für heute einmal. Ich werde aber zwischenzeitig einmal, wenn es dich nicht stört. Entschuldigung, warte kurz. Das Problem sind die Fugen beim Cola trinken, du kennst das ja. Beim nächsten Mal werden wir, jetzt werden wir mal Zeit und Missionen machen, BZW. Wir werden uns nochmal da in dieser Galaxie, wo wir da waren, werden wir uns noch ein bisschen weiter umschauen. Wir werden noch mal ein bisschen weitermachen, was wir vorhin gemacht haben, bevor wir da auf Mission gegangen sind. Und was wir dann machen, weiß ich nicht. Auf jeden Fall, es gibt viel zu tun. Wenig Zeit. Ja, bis die Adelheid um ihr Vater schreit. Bis zum nächsten Mal. Baba.